die Ehre, Chessbros hat's, ich hab grad gemerkt, weil ich hab jetzt nochmal kurz ins Questing reingeschaut. Bei dem Wasserhöhlen-Ding, da müssen wir einfach bloß die Wasserhöhle finden. Anscheinend. Und die haben wir ja eigentlich schon gefunden. Versteh jetzt bloß nicht, wo das Problem da liegt. Anscheinend haben wir irgendwo anders ein Problem. Ja, sieht nicht durch da. Ja, aber schade für die. Richtig schade, dass du da nicht durchkommst. Was? Das ist so funktionieren. Leben haben sie Muscheln. Die Muscheln, wenn ich Nebenhand von nehmen muss für das. Oh, ich hab kein Essen mehr. Das ist nicht gut. So. Oh. Oh, wow. Jetzt bin ich schon ganz woanders. Wie crazy ist denn das schon wieder? Ich bin irgendwo anders. Das ist so crazy manchmal. Lol. So, Rohstoffe da herunter. Jetzt nicht doch, dass wir da jetzt noch Mats Zeug holen. Okay. Schauen wir schnell, ob's durchgeht. Weiß ich nicht. Also das komische Ding. Gut. Dann gehen wir da wieder raus. Und dann gehen wir zu den anderen. Ja, aber jetzt merk ich, also es ist schon praktisch, wenn du dann auch gleich mal die Rüstung dazu machst. Weil dann am Tageslicht kriegst du einfach auch noch Strom dazu dann. Warte mal. So. Jetzt haben wir erstmal Wasser zu geben. Du kannst den U-Boot im U-Boot-Bunker bauen und verbessern. Du kannst hier auch die Batterie vom U-Boot aufladen. Die Schiffsteile nach Westen getrieben worden und einige Hundertmeter sind zu tun. Wir haben auch ein Kommunikationsgerät, damit du uns überall auf dem Planeten kontaktieren kannst. Trete in Kontakt, sobald du findest. Ja, weiß schon. Dann wenn mer erst mal schauen müssen, dass mer drei Stahl, drei Gold und das Silizium da drin. Ja, wie gesagt, das is halt das Doofe, weil mer nicht Ding abbauen kennen. Das andere U-Boot. Das is halt das Problem. Am liebsten dann einfach das andere Ding abbauen. Wär am einfachsten gehen. So, jetzt sin mer wieder nach rechts. Dann müssen mer die Startinsel noch irgendwie. Und dann schauen mer mal weiter. Dann schauen mer mal weiter. Gut. Gut, müssen mer wieder kaufen. Macht wahrscheinlich am meisten Sinn, wir machen's einfach kaufen. Mal kurz beim Erztypen rein. Das hat kein Strom mehr, oder was? Ja, okay, sucht nach Schiffsteilen. Wenn du welche findest, können wir damit die Fabrik verbessern. Hier, nimm meine Blaupausen für die Fabrik und andere Verbesserungen. Vergiss nicht, dass die Fabrik Strom braucht, also baue sie nur dort, wo du ein Kraftwerk oder einen Generator hast. Jetzt für das Fabrik-Upgrade. Mal reden. Das haben wir wahrscheinlich so um, weil Strom leer is. Wahrscheinlich is der Drache einfach hungrig. Das versteh ich sowieso nicht. Was macht der Drache eigentlich da drin? Das hab ich noch nicht verstanden. Aber jetzt erstmal Pizza schauen und dann sollt das auch wieder irgendwie laufen, ne? Ding, ding. Scheiß U-Boot is aber da umgegangen. Ja, nicht gut jetzt. Nehmen wir auch mit. Was ich gar nicht, ob die da. Doch, die werden geerntet. Das is ja gut zu wissen. Nee. Ja, dann noch mehr Kühe rein. Immer noch witzig. Ich hab kein Fleischschuss dabei. So. Wo müssen Tiere rein? Nee. Gell? Cool. Cool move. So. Was do so drin is? Nichts mehr dafür haben. Okay, gell? Ja. Is bissel blöd, sag ich jetzt mal. Versteh einfach die Logik gar net. Was dann der do macht, des versteh ich net. Aufladen tut er's ja praktisch anscheinend net. Do mal das Schwein rein. Ja, schau, des macht schon das Doppelte von dem, was der andere macht. Schau mal, ich glaub, dass der Stall, also die Scheune do, des unten trotzdem bearbeitet, ne? Jo. Is nämlich völlig egal, wo des steht. Des is des Schöne dran. Schon auf alle Fälle schon mal gut zu wissen, dass es wirklich so easy funktioniert. Jetzt haben wir keine Kohle mehr, Idioti. Da bin ich echt mal dabei, dass das so schwach is. Ja, dann können wir jetzt nur noch hoffen, dass das reicht, was wir jetzt haben. Ehrlich gesagt, weiß ich's nämlich net. Und zwei. Ich weiß halt aber einfach nimmer, was wir brauchen und was net. Das is das Schlimmste eigentlich. Vergisst das immer so schnell. Und so, oh ja, des hämmer gebraucht. Da war ja was. Ich hoffe einfach, dass das jetzt reicht, so wie's is. Ich versteh net, warum wir das U-Boot da unten einbauen müssen. Ey, jetzt. Die Gosch. So. Okay. Da war mein Raumschiff drin. Nichts los. Oh, jetzt fehlen zwei einzigste. Ich weiß auch, dass ich den U-Boot kaputt machen kann. Ich hab schon eins gebaut, aber halt net da. Ja, auf mir. Okay. Mein Problem is eher, dass wir dann unter Wasser wieder net aussteigen können. Und falls nötig mit unsere Waffen anzugreifen, müssen wir die ganze Zeit wieder Torpedos dabei haben. Ja, dass wir mit ihnen dann angreifen. gemacht, wahrscheinlich mit der Kuh, dass die do mitkommt. So. Do rüber. Und wieder hintere. Und wieder hintere. Ja, mich dät schon interessieren, wie lang dass man das spielen kann, das Spiel insgesamt. Es ist zwar eigentlich sehr story-driven, aber manchmal bist du schon aufgehalten von dem, wenn du irgendwie was farmen musst oder so. Das find ich einfach ein bissel störend. Ansonsten ist das ziemlich, wieso detect mir das einfach? Das ist eigentlich ziemlich nice sogar. Ach, das war jetzt einfach eben innerhalb von. Was ist denn mit eana los? Ah, und einfach übers Labor einer. Ja, ich will da einer. Das brauch ich. Mensch. Ah, du hast das U-Boot gebaut. Wenn du mit dem U-Boot fährst, drücke Steuerkreuz rechts, um es zu reparieren, aufladen und anzupassen. Vielleicht möchtest du ein Waffensystem wie das Torpedorohr installieren, sonst bist du wehrlos. Drücke X, um mit der installierten Waffe zu feuern. Okay. Ich greif mir dieses Scheißviech da. Wieder ganz nach unten, oder? Jetzt haben wir ja nichts gefunden. Auf der anderen Seite. Meine Frage ist ja eher, wie ich dann Sachen bergen soll. Das kann ich ja nicht. User Log, ich musste diese Rettungsklappe stehlen. Es ist mir egal, was diese verrückten Wissenschaftler sagen. Es gibt keine Möglichkeit, dass das Schiff den Wiedereintritt überstehen wird. Ich werde nicht rumsitzen und auf den Tod warten. So. Die Welt ist am Ende. Wir sind auf einem fremden Planeten gestrandet. Es gibt keine wirkliche Hoffnung für die Menschheit. Noch klammere ich mich so fest an das Leben. Wer hätte gedacht, dass ich lernen würde, das Leben zu schätzen? Jetzt, wo es zu spät ist. Tsching. Wasserschrotkugel. Aha, aha. Okay. So, eine Rettungskapsel. Fische knabbern an der verwesenden Leiche aus der Rettungskapsel. Das Medikit enthält einige brauchbare Verbände. User Log, ich hätte direkt auf den Planeten runterfliegen sollen, aber ich hatte Angst. Jetzt habe ich keinen Schub mehr und es wird Monate dauern, bis ich mit dieser Umlaufbahn auf den Planeten falle. Meine Überlebenschancen sind nicht gut. Tja, okay. Sehr viele Rettungskapseln. Ich bezweifle, dass jemand dieses Protokoll sehen wird. Aber wenn du es tust, dann wisse, dass ich ein Soldat an Bord eines Raumjägers war. Es überstand den Sprung kaum und stürzte auf den höchsten Gipfel dieses Planeten. Is irgendwas? Hier weiter in der Wasserhöhle. Exotische Materie. Na, das is schun widder so e komisches Labyrinth oder was? Okay. Wie weit geht's denn do uffie? I found Chief's Tidy. Okay, die ganzen Großen han dann Chief's Tidy. Interessant. Ja. Zwar widder kä Torpedo-Ding, awwer Okay. Sieht aus wie das Wrack eines der Begleitschiffe. Ist ziemlich kaputt, aber der Schaden ist nicht so schlimm. Vielleicht können die Mirrors das beheben. Cool. Eisschwert. Wo bin ich denn do schun widder? Chief's Tidy. Chief's Tidy. Okay. Was hammer mir denn do? Auf welchem? Also. Ah, do ware mer schun mol, do hammer awwer net weiterkumme. Stimmt. Do hat's nämlich nichts gegeben für uns. Awwer jetzt kenne mer do jo uffbaue. Gehn mer mol do umme. Schaue mer, dass mer widder zum Owe kumme. Un dann, dät ich sage, sehn mer uns in de nächste Folg widder. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Bis morje. Arrivederci.